Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ehre und Bitten an das unbefleckte Herz. Ich verehre dich, liebenswürdigstes Herz Marie, in dem die lebendigen Flammen der göttlichen Liebe immer da brennen. Um dieser Liebe willen bitte ich dich, o meine gütigste Mutter, entzünde in meinem Herzen jenes Feuer, von dem du ganz entflammt bist. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ich verehre dich, reinstes Herz Maria, aus dem die schöne Lilie der jungfräulichen Reinheit emporschießt. Um diese Reinheit willen bitte ich dich, o meine unbefleckte Mutter, reinige mein unlauteres Herz, indem du ihm Liebe zur Reinheit und Keuschheit einflößest. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ich verehre dich, tief betrübtes Herz, Marie. Durchbohrt vom Schwerte des Schmerzes, ob dem Leiden und Sterben deines geliebten Sohnes Jesus, ob der Beleidigung, die man immerfort der göttlichen Majestät zufügt. Würdige dich, o meine schmerzhafte Mutter, mein hartes Herz zu durchdringen, mit lebhafter Reue über meine Sünden und bitterem Leide, über die Unbilden und Schmähungen, die das göttliche Herz meines anbetungswürdigen Erlösers ohne Unterlass von den Sündern erfährt. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Süßes Herz Maria, sei meine Rettung. Lobgebet an die Gottesmutter. Am 26. August 1923 wollte Jesus die zarte Aufmerksamkeit seiner heiligsten Mutter durch folgende Begegnung mit Schwester Josepha erwidern. Josepha, ist es wahr, dass du gerne ein Gebet wüsstest, das meiner Mutter große Freude macht? Nun so schreibe. O liebevollste Mutter, reinste Jungfrau, Mutter meines Erlösers, sei gegrüßt mit der innigsten Liebe, die ein Kinderherz für dich haben kann. Ja, Mutter, ich bin dein Kind. Und weil meine Ohnmacht so groß ist,
mache ich mir die Liebesglut aus dem Herzen deines göttlichen Sohnes zu eigen. Mit dieser Liebe grüße ich dich als die Allerreinste, die nach dem Wohlgefallen des dreimal heiligen Gottes geschaffen ist. Du bist ohne Makel der Erbsünde empfangen, frei von jeder Verderbnis und allen Regungen der Gnade immer treu gewesen. Dadurch hast du dir so große Verdienste erworben, dass du über alle Geschöpfe erhoben wurdest. Zur Mutter Jesu Christi, auserwählt hast du ihn wie in einem ganz reinen Heiligtum behütet. Und er, der gekommen ist, der Welt das Leben zu schenken, hat aus dir das Leben genommen und seine Nahrung empfangen. O, unvergleichliche Jungfrau, unbefleckte Jungfrau, Wonne der heiligsten Dreifaltigkeit, dich bewundern die Engel und Heiligen, du Freude der Himmel. Du Morgenstern, du blühender Rosenstrauch, schneeweiße Lilie, du verschlossener Garten, nur zur Freude des himmlischen Vaters bepflanzt. Du bist meine Mutter, weiseste Jungfrau, kostbare Arche, die alle Tugenden umschließt. Du bist meine Mutter, mächtigste Jungfrau, gütigste Jungfrau, getreue Jungfrau. Du bist meine Mutter, Zuflucht der Sünde. Ich grüße dich und freue mich, dass der Allmächtige dir so viele Gaben geschenkt hat und dich mit so vielen Vorzügen krönte. Sei gebenedeit und gelobt. Mutter meines Erlösers, Mutter der armen Sünder, hab Erbarmen mit uns und birg uns unter deinem mütterlichen Schutz. Ich grüße dich im Namen aller Menschen, aller Heiligen und aller Engel. Ich möchte dich lieben mit der Glut der Liebe entflammten Seraphim. Und da dies noch zu wenig ist, um mein Verlangen zu stillen, so grüß und liebe ich dich durch deinen göttlichen Sohn, der mein Erlöser, mein Heiland, mein Vater und mein Bräutigam ist. Ich grüße dich mit der Heiligkeit der anbetungswürdigen Dreifaltigkeit, mit der Reinheit des Heiligen Geistes. Mit diesen göttlichen Personen benedeie ich dich und möchte ich dir ewiglich ein reines Lob darbringen. O unvergleichliche Jungfrau, segne mich, weil ich ja dein Kind bin. Segne alle Menschen, beschütze sie und bitte für sie beim allmächtigen Gott, der dir nichts verweigern kann. Liebste Mutter, ich grüße dich Tag und Nacht, in der Zeit und in der Ewigkeit. Amen. Niemals, sagte Josepha, habe ich sein Herz in solcher Flammenglut gesehen und niemals eine solche Begeisterung im Klang seiner Stimme vernommen. O Jesu mein, so zart und fein, so groß und klein kann niemand sein, nur du allein, o Jesu mein. Sühnegebet zum unbefleckten Herzen Mariens. O unbeflecktes Herz Mariens, vielfach verkannt und gekränkt von unwissenden, gleichgültigen und böswilligen Menschen. Wir wollen dir nach Kräften Sühne und Genugtuung leisten für all die Beleidigungen, die dein mütterliches Herz
wie spitze Dornen verletzen und mit Bitterkeit erfüllen. Mit dem aufrichtigen Verlangen, dies zu trösten, beteuern und versprechen wir. Je mehr die Gottlosen sich anstrengen, den schönsten Edelstein aus deiner Krone zu brechen, indem sie deine unbefleckte Empfängnis leugnen, umso fester glauben wir, umso lauter und feierlicher bekennen wir, dass du, o allerseligste Jungfrau, vom ersten Augenblick deiner Empfängnis an durch eine ganz besondere Gnade und Bevorzugung des Allmächtigen von jedem Makel der Erbsünde frei geblieben und eben dadurch die starke Kämpferin, die unüberwindliche Siegerin und die Frau geworden bist, die der höllischen Schlange den Kopf zertreten hat. Je mehr deine Feinde dich den gebrechlichen und sündhaften Menschen gleichstellen, umso freudiger begrüßen wir dich als die gnadenvolle und gebenedeite unter den Frauen und glauben, dass du dein ganzes Leben lang auch nicht die geringste Sünde begangen hast und darum das vollkommenste Vorbild des christlichen Lebens bist. Je mehr die Ungläubigen sich erfrechen, deine ewige Jungfräulichkeit anzutasten, umso mehr preisen wir dich als die ganz makellose Jungfrau und bekennen mit der heiligen katholischen Kirche: Du bist vor, in und nach der Geburt deines göttlichen Sohnes Jungfrau geblieben. Jungfrau dem Leibe nach, Jungfrau der Seele nach, Jungfrau an Leib und Seele heilig. Je mehr die ungläubige Welt deine erhabene Gottesmutterwürde leugnet, umso rückhaltloser glauben und bekennen wir, dass du, o seligste, allzeit reine Jungfrau Maria, durch Überschattung des Heiligen Geistes den eingeborenen Sohn empfangen und ohne den Glanz deiner Jungfräulichkeit zu verlieren, Jesus Christus, den Herrn der Welt, geboren hast und darum in aller Wahrheit Mutter Gottes und Gottes Gebärerin bist und genannt wirst. Je mehr die Sünder deinen Ruhm schmälern und sich deiner Herrschaft entziehen wollen, umso begeisterter stimmen wir ein in die Seligpreisung, die dir dargebracht wird, von Geschlecht zu Geschlecht. Umso bereitwilliger wollen wir dir dienen, mildeste Herrin, überzeugt von der untrüglichen Wahrheit, dass du mit Leib und Seele in den Himmel aufgenommen und als Königin über alle Menschen und Engel gesetzt und gekrönt worden bist. Je mehr die höllische Schlange dir und deinen Verehrern nachstellt, umso siegesbewusster stellen wir uns unter deine Fahne, umso mutiger kämpfen wir für deine Ehrenvorzüge, umso treuer halten wir zu dir, du mächtige und starke Überwinderin aller teuflischen Bosheit und Verkehrtheit. Je mehr und Ehrgläubige das Vertrauen, die Liebe und Verehrung deiner Kinder verspotten und verlachen, umso vertrauensvoller werden wir uns an dich wenden, in all unseren Nöten und Anliegen. Bist du doch unsere beste Mutter, unsere allzeit bereite Helferin, unsere sicherste Zuflucht im Leben und im Sterben. Unbefleckt empfangene Jungfrau, heiligste Gottesgebärerin, Königin des Himmels und der Erde, wende
deine barmherzigen Augen uns zu und steh uns bei im Kampf mit den Mächten der Finsternis, damit wir als deine Kinder die Sünde stets meiden, deine Tugenden nachahmen und zu dir gelangen in dein himmlisches Reich. Amen. Unbefleckte Jungfrau Maria, du sagtest in Marienfried, meine Kinder müssen den Ewigen mehr loben und ihm danken. Dafür hat er sie erschaffen, zu seiner Ehre. Ich bin die große Gnadenvermittlerin. Der Vater will, dass die Welt diese Stellung seiner Dienerin anerkennt. Die Menschen müssen glauben, dass ich als dauernde Braut des Heiligen Geistes die getreue Vermittlerin aller Gnaden bin. Betet und opfert durch mich. Wie die Welt nur durch das Opfer des Sohnes beim Vater Erbarmen finden kann, so könnt ihr nur durch meine Fürbitte beim Sohne Erhörung finden. Christus ist deshalb so unbekannt, weil ich nicht bekannt bin. Die Welt wurde meinem unbefleckten Herzen geweiht, aber die Weihe ist vielen zur furchtbaren Verantwortung geworden. Ich verlange, dass die Welt die Weihe lebt. Habt restlos Vertrauen auf mein unbeflecktes Herz. Glaubt, dass ich beim Sohne alles kann. Mutter Gottes, du hast uns eindringlich gemahnt. Weiht euch meinem unbefleckten Herzen. Deinem Aufruf folgend, o himmlische Mutter, wollen wir uns jetzt bewusst und ohne Vorbehalt deinem unbefleckten Herzen weihen. Persönliche Weihe an das unbefleckte Herz Mariens. Maria, Mutter Gottes und Jungfrau, Königin des Himmels und der Erde, dich grüße ich und rufe ich dankbar und innig an. Im Bewusstsein meiner vielen Sünden wage ich es nicht, deinem göttlichen Sohne Jesus Christus allein zu nahen. Darum komme ich zu deinem unbefleckten Herzen, das Jesus uns als Zufluchtsstätte geschenkt hat und als den Weg, der zu ihm führt. Unbeflecktes Herz Mariens, dir weihe und übergebe ich mich für Zeit und Ewigkeit. Dir weihe und schenke ich für immer meinen Leib, meine Seele, alle meine Fähigkeiten und alles, was ich tue, zu deinem Gut und Eigentum. Ganz und ohne jeden Vorbehalt soll dein unbeflecktes Herz das Recht haben, über mich und all das Meinige zu verfügen, zur größeren Ehre Gottes. Immer will ich eingedenk sein, o unbeflecktes Herz Mariens, dass du über mich verfügen kannst, für die Interessen deines göttlichen Sohnes. Ich verspreche dir, o unbeflecktes Herz Mariens, jeden Tag die notwendigen Opfer zur wahrhaft christlichen Erfüllung meiner täglichen Pflichten zu bringen. Jeden Tag den Rosenkranz zu beten. Auch will ich jeden ersten Samstag des Monats als Sühnetag begehen, um dir Sühne und Abbitte zu leisten für alle Beleidigungen, die dir zugefügt werden. Unbeflecktes Herz Mariens, dein bin ich für Zeit und Ewigkeit. Durch dich und mit dir
will ich für immer ganz Jesus gehören. Amen. Aufgrund dieser Wehe sind wir ihr Gut und Eigentum geworden. Deshalb muss sie auch voll und ganz über uns verfügen können, indem wir uns für die Interessen und Anliegen Jesu und Mariens bereitstellen. Unsere liebe himmlische Mutter will jetzt unser Vertrauen belohnen und umarmt uns als ihre Kinder ganz innig. Von jetzt an ist sie darauf bedacht, unsere Herzen zu bilden, ihrem Herzen ähnlich zu machen, eben weil wir jetzt ihre bevorzugten Kinder sind, sollen wir ihr auch ähnlich werden. Das ist jedoch nur dann möglich, wenn wir uns ständig und immer wieder ihrem unbefleckten Herzen weihen, mit ganzer Hingabe und vollem Vertrauen und die Weihe an sie ganz und gar auch leben. Lassen wir uns von unserer himmlischen Mutterform reinigen und heilen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du barmherzig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns.
durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbefleckte Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns. Die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens.
schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebesflammenlitanei. Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seele der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns dem Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder weitergeben können, erflehe uns diese Gnade.
dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden Deutschlands erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichte deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichte deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Gemeinsam, heiliger Josef. Heiliger Josef. Du hast in Bethlehem. Du hast in Bethlehem. Für die Mutter Gottes. Für die Mutter Gottes. Eine Herberge gesucht. Eine Herberge gesucht. Hilf auch uns. Hilf auch uns. Eine Herberge. Eine Herberge. Für die Liebesflamme. Für die Liebesflamme. In den Herzen der Menschen. In den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlieb uns allen deinen Segen gibt.